Okay. Bwetcho. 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 Wir warten schon. Wie oft stürzt uns der Stream heit ab? Ich tipp auf zweimal. Wie schlecht wird unser Ton heit? Ich tipp auf gigantisch schlecht. Okay. Also reden mer am besten Hochdeutsch, dass uns die Leit zumindest da verstehen. Ja, bitte. Okay. Das kann ich schon machen. Gut, wir sind live. Intro, Intro. Überbrück mir, bis ich das Intro gefunden hab. Der Corby sagt, ich soll überbrücken, bis er das Intro gefunden hat. Also an alle, die sich wundern, warum es nicht losgeht. Und da ist er schon. Hier ist der beste bayerische Podcast der Welt mit den Kassettenthemen. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Viva la Movilusion. Servus zum Kassettenschmarz. Was? Achso. AKA Kassettenschmarz. Eben, ich wollt grad den Moderationsball in Richtung Kanfred werfen. Ich bin ein bissel früher eingestiegen. Ich wollt nämlich den ähnlich schlechten Witz machen wie im Trailer von Venom 3. Mit dem Pferd, meinst du? Nein, ich mein den „Wir sind Venom“. Oh, das müssen wir doch üben. Halt doch dein Maul. Aber wir haben ja momentan im Kino eh schon viel geilere Filme und der Philipp schreibt's sofort in den Chat, er hat absolut recht. Ja. Also erstmal ein herzliches Hallo an all unsere Freunde aus der Community und die, die uns hassen und sich jetzt mal in den Chat einschleichen, um zu sagen: „Ey, ich hass euch.“ Leider haben wir aber zu wenig Hasskommentare, hab ich festgestellt. Ja, ja, ja. Aber derf ich da gleich mal anfangen mit den Box-Office-Zahlen, weil das dann sehr gut thematisch zu Smile 2 passen. Hau rein. Yeah. Ich hab dann nämlich eine kurze, richtig dumme Überraschung dabei. Okay, da bin ich gespannt. Aber da war ich selber dumm. Ich zeig jetzt kurz die drei wichtigsten Filme durch, Box-Office-technisch. Also Smile 2, zum einen mal Bombenfilm, ohne Scheiß, wir sind begeistert, wir werden noch eine Folge dazu machen. Und das sag ich, der bisher immer sehr schlecht über Smile gesprochen hat, weil es ja so Psycho-Horror-Schmarrn ist. Aber Smile 2 ist ein richtig geiler Psycho-Horror-Schmarrn. Also, war voll drin. Zu. Nach der ersten Woche haben wir ein Einspielergebnis weltweit von 46 Millionen bei einem Budget von 28 Millionen. Also man kann jetzt schon davon ausgehen, dieses Ding wird ein Erfolg. So macht man das, Joker. Auch ein sehr überraschender Erfolg, den wir auch schon gesehen haben, ist Art der Clown, der sich in Terrifier 3 weihnachtstechnisch durch die Welt metzelt. Und das Budget lag wo? Bei 2,5 Millionen angeblich. Irgendwie so, ja. Und wir sind jetzt schon bei 41 Millionen. Ich wiederhole, so macht man das, Joker 2. Ey, das ist echt so krass. Das ist so krass. Mich freut's, wenn solche Filme sauber durch die Decke gingen. Joker 2 hast du jetzt schon des Öfteren angesprochen. Da sind wir zumindest jetzt mittlerweile bei 192 Millionen. Schön, noch nicht mal seine Produktionskosten eingespielt. Noch nicht mal die Produktionskosten. Und wenn man eben Marketing und alles drumherum noch mit dazu spielt, müsste das Ding angeblich 550 Millionen einspielen. Also mittlerweile kommt's mir so vor, als wenn das jedes Mal, wenn das irgendjemand anspricht, einfach immer mehr wird. Weil ich hab am Anfang von 400 Millionen gehört, jetzt sind wir schon bei 550 Millionen. Ja, Leute, was ist da eigentlich los? Ich weiß es nicht. Was wird da eigentlich gespielt? Ich weiß es nicht. Ja. Ich glaub, dass uns die nach Strich und Faden verarschen. Ich glaub auch, ich glaub auch. Mei, Shahid, Lena ist im Chat, endlich mal jemand, der mich unterstützt, das ist nicht toll. Wer ist denn Lena? Das ist meine Schwägerin. Welche von den 18? Die eine. Die Jüngste, darf die aber schon zuschauen? Ja, die darf schon zuschauen. Ist die schon 18? Die ist schon 18, ja. Darf die schon Bier saufen und rauchen? Ob sie es darf, sei mal dahingestellt. Ich glaub, Lena, rauchst du uns aufs Bier? Schreib's in den Chat. Schreibt's mir, genau, schreibt's mir alle, die rauchen und saufen, in den Chat, ey. Oh, da will fast keiner mitmachen, da will fast keiner mitmachen. Was aber, aber wir haben noch gar nicht entschieden. Philipp hat gesagt, er hat uns alle lieb. Der Sesslinger hat gesagt, er hat uns lieb. Also ist eigentlich eh toll. Hey, ja. Ich bin die Hundetante. Und sie wird jetzt dann schon 20. Seit wann ist deine Frau mit Hunden verwandt? Tja. Rote Rakete, rote Rakete. Ich hab was Schönes gekriegt. Das ist jetzt halt mal e Art von News, und zwar, wie geil bescheuert, dass ich oft bin. Das ist für dich e News. Ja, schon. Also, weil das wissen ja noch net viele, aber ich bin oft net die hellste Kerze auf der Torte. Es ist jetzt e Super Mario Party Jamboree rausgekommen. Und ich bestell ja in der Regel über Nintendo Shop selber und dann haben die immer so Special-Sachen dabei. Und ich hab mir so gedacht, vor 4 Tagen oder so hab ich reingeschaut und hab mir gedacht, pff, wer kauft denn das für 20 oder 25 Euro mehr wegen so einem Kaas, der da dabei ist? Jetzt können wir kurz e Live-Unboxing machen, weil ich anscheinend einige Zeit davor mir gedacht hab, hey, das ist ja super, und hab mir alles dazu bestellt vor lauter Dummsein. Und hab jetzt tolle Plastikschüsseln. Irgendwas Bierdeckeln von Mario Party. Was? Na, zeig her. Zeig her. Ich möcht sehen, ob das wirklich Bierdeckeln sind. Ja, freilich sind es. Warum sollt ich denn loigen? Ja, das geht überhaupt net gescheit auf. Und ich mach die Schachtel auf und denk mir so, hä, da schimmert was Rotes aussi. Ich hab doch von Nintendo nix mehr vorbestellt an Spiele, das ist doch schon alles da. Und dann seh ich das Zeug und dann denk ich mir so, oh leck, ich hab das vor 4 Tagen angeschaut und hab mir gedacht, so eine Scheiße bestellt kein Mensch net. Super coole Bierdeckeln. Drah's mal um. Mit Filz. Also, Alter, schon hochwertig. Okay. Es sind vier Stück, du kriegst keinen. Kruzifix. Dann einen Mario Party Würfel-Schlüsselanhänger. Der ist cool. Der ist super cool, werde ich nie hernehmen. Dann e ganz coole Mario Party Sterne Pins. Ich glaub, das sind Ohrringe, oder? Ja, vielleicht nimm ich sie als Ohrringe her. Und das Allerwichtigste ist eine Mario Party Jamboree Wolldecke. Das ist ein Scheißdreck daheim. Das ist wirklich so Zeug gewesen, wo ich mir gedacht hab, dieses Mal bestellst du nicht diese tollen Zugaben, weil es kein Mensch nicht braucht, halt Plastikschüsseln, was mach ich mit denen? Aber anscheinend hab ich dann einmal nachgeschaut, wann das war. Es war die Bestellung, es war an einem Freitag oder Samstag. Also kann man davon ausgehen, dass ich, so wie die Lena, anscheinend ein paar Zigaretten und Bier im Kopf drinnen gehabt hab und hab's mir dann einfach bestellt. Wie viel hat das gekostet? Ach, ich glaub, mit dem Spiel an 80er oder 90er. Das Geile ist ja bei denen Spiel echt wenig wert sein. Ja, das kostet grad en Zwölfer. Das Geile ist ja, wenn du bei Nintendo bestellst, dann denkst du, so ein Haufen Special-Zeug dabei, kriegst sicher coole Special Edition. Dann kommt erstmal so ein Karton. Hier, professionellstes Unboxing aller Zeiten. Dann machst du den Karton auf. Ah, okay, da ist schon mal Mario, das ist ja cool. Das ist innen drinnen, gell? Und da ist auch rot. Und dann sind die Sachen aber einfach lose in die Schachtel reingeschmissen. Es ist einfach nie irgendwie eine Box oder sonst irgendwas. Es wird einfach reingeschmissen. Du bist da mit nix zufrieden. Nein, aber da ist wirklich. Ich hab auch vor kurzem so eine Box gekriegt von Nintendo und da hab ich mir gedacht, ist die möglicherweise einfach nur falsch rum zusammengebaut? Na, sie machen das immer so. Ja, aber das wär andersrum doch eigentlich viel cooler, oder? Ja, aber wenn's andersrum ist, dann geht's da wie bei mir, als ich für so ein Lego-Set so Schnierl nachbestellt hab und es hat dann der Postbotensepp von außen mitgekriegt und dann reißen sie das auf und klauen's da. Ja, okay. Also ist es per se, finde ich, so besser, dass keiner weiß, was da drinnen ist, aber diese ganzen Gimmicks einfach nur in eine Schachtel eingeschmissen, das finde ich schon ein bisschen lame. Da kann man sich schon ein wenig zumindest eine Schachtel rundum einfallen lassen, oder? Ja, ihr Vollidioten. Wahnsinn. Brauchst dich wundern, dass pleite gehst, Nintendo-Schwanz. Und wir wissen mal genau, dass immer bei uns Leute von Nintendo zuschauen. Ja, ja, ja. Das ist ständig unsere Ideen klaut. Ihr Schwänzel. Aber Mario Party Jamboree soll hervorragend sein. Seppi und ich haben da schon mal einen Samstagabend als Mario Party Stream eingeplant, in dem du auch kommen musst und der Geiti Boy. Ich hab mir jetzt grad gedacht, ah, cool, ihr macht das mal zu zweit. Sehr schön, das schafft ihr. Nein, das macht man zu viert, dass man sich gegenseitig auf den Sack geht. Dummbatz. Oh nein. Warum bist du denn so dumm, Corby? Und was ist, wenn wir die vakanten zwei Plätze verlosen an unsere Community? Meinst du, dass ich irgendeinen von den Assis bei mir in der Bude haben möchte? Du hast doch ein paar von denen schon gesehen, wie die riechen. Ich find die alle nett. Ja, nett natürlich, aber es bringt mir auch nichts, wenn sie nicht duschen und Zähne putzen. Du bist da mit nix zufrieden, mein Gott. Du hast es jetzt am Fright Nights mit dem Chris wieder gesehen. Immer zwei Plätze links und rechts frei, weil sich keiner zu dir setzen will. Aber wir sind ja hier eigentlich beim Kassettenschmatz News. Und wir haben ja jetzt, bevor wir auf Filme und Serien oder Conny is ja schon auf Games eingegangen, ja, wollte ich nur ankündigen, das ist höchstwahrscheinlich und wenn wir alle miteinander Glück haben, das letzte Mal, dass wir über Riverside live streamen. Der Seppi, nicht ich. Der Seppi hat angeblich irgendeine Methode gefunden, die uns das Streamen ermöglicht, so dass ihr uns in scharf seht, also nicht immer nur oan von uns, und vor allem einmal mich. Und wir dann viel mehr Möglichkeiten haben. Es wird alles der Kani lernen. Ja, alles? Alles. Wirklich, wirklich alles. Ja, also in Zukunft werde ich eigentlich nichts mehr zu tun haben. Ich werde nur da eingeladen, derf Spaß haben und gehe dann wieder von dannen. Du schaust einmal drüber, ob es passt, ob wir es richtig machen, ob wir lustig genug sind und dann. Lästig genug. Lästig genug sind wir immer. Lästig genug sind wir immer. Ja, das wär einmal zauberhaft, wenn du vollends scharf dargestellt bist und der Ton nicht abkackt, der Stream nicht abkackt und alles, das war super, super. Ja, schön. Stimmt, das ist immer nur mir passiert, gell? Ich wüsst jetzt sonst nicht, keinen anderen. Ja, aber ihr könnt übrigens alle Kassettenschmatzes in HD nochmal nachgucken, weil wenn's so eine schlechte Qualität hat, dann immer reuploaden. Das heißt, ihr werdet da total begeistert sein, wenn ihr dann das Unboxing vom Kani nochmal in HD und 4K wahrscheinlich. 8K. 8K. 8K, ja. Nein, 120 Hertz. Sag das nicht, nein. Achso, Entschuldigung. Kleiner möcht mir schon wieder die Schüsseln abschmatzen. Schaut sich einmal zu und versucht schon wieder Freibier abzustauben. Die hat recht. Die hat recht. So, soll ich jetzt einfach mal loslegen? Hast du irgendwas? Wollen wir mal über News reden? Da hast du eh schon angefangen, oder? Vorher mit deinen Zahlen. Box-Office-Zahlen, das interessiert doch eigentlich nur mich. Nein, in dem Fall interessiert's mich, also mich interessiert das schon auch immer und ich find's halt in dem Fall auch wirklich ganz spannend, dass Joker so behindert ist und die anderen geil absahnen. Mich freut das schon. Mich freut das schon. Was mich auch gefreut, ist, dass jetzt schon VHS 8 angekündigt worden ist für nächstes Jahr. Wir haben zwar VHS Beyond noch nicht bei uns gekriegt, aber Shudder scheißt gleich den nächsten raus und hat gesagt, 2025 Shudder exklusiv VHS 8. Hat die letzten auch Shudder produziert? Ich glaub schon, ich bin mir aber nicht hundertprozentig sicher. Okay. Gut, aber ich bin dabei, wenn's nochmal so ein Ding wie bei Viral, nochmal so einen Durchhänger haben, solange das nicht passiert, bin ich dabei. Ja, das ist doch jetzt schon so lang her. Ich bin nachtragend. Okay, gut. Ich hab hier, boah, ich hab halt echt wahnsinnig viele News. Was kann ich dir klauen? Jetzt kommt Krawall Bas auch schon daher, möcht was abstauben. Und du möchtest mir auch was klauen. Ich flippe jetzt dann aus. Die haben alle recht. Die haben alle recht. Das regt mich alle auf. The Hunt for Gollum. Hast bestimmt auch News, oder? Nein. Der ist abgesetzt worden. Nein, na. The Hunt for Gollum wird ja der neue Herr-der-Ringe-Film, wo unter anderem der Gandalf-Schauspieler, wie heißt der? Ian McKellen. Ian McKellen mitspielt. Und der hat nämlich schon vor ein paar Wochen verraten, er ist für zwei Herr-der-Ringe-Filme beauftragt worden. Und jetzt hat sich aber herausgestellt, The Hunt for Gollum wird wirklich ein eigenständiger Film. Das heißt, es wird dann eine weitere Story geben, wo wir dann höchstwahrscheinlich unseren lieben Gandalf in Aktion sehen dürfen. Und weiß nicht, ob du das schon mal erzählt hast, aber für mich war's neu. The Hunt for Gollum spielt übrigens unmittelbar nach der Geburtstagsfeier von Bilbo. Bilbert. Ja. Nein, das hab ich auch noch nicht mitgekriegt. Ich hab nur die News gelesen, dass eben der Ian McKellen eventuell schon für mehr Filme bereit ist oder angefragt worden ist. So ist es. Da sagen tatsächlich um, der Kerl ist scheiß alt. Wie alt ist denn der? Keine Ahnung, aber ich glaub, der geht der auf den 90er zu. Was? Ich weiß es doch nicht. Schau doch mal im Internet, für was sitzt denn vor dem Affenkasten? Ja. Warte, ich google das jetzt halt mal. Nein, ich google, du machst mal weiter. Hier, okay. Ian. Ian McKellen, McKellen Ian, so ein, hau ab, ich muss rechnen. 85. 85 Jahre alt. 85 Jahre alt ist der gute Mann. Wir wissen es Und zwar erst am 25. Mai geworden. Das hast du nicht gewusst, gell? Nein. Du Pottsau. Ja. Du alte Pottsau. Aber nein, ansonsten hab ich jetzt halt da ganz ehrlich Herr der Ringe technisch nix. Das war's. Das war's dann eigentlich von meiner Seite für heute. Ach komm. Na, Josh Brolin is jetzt aa schon ganz oft bei uns gefallen. Er wollt ja net der neie Green Lantern Sepp werden. Dafür is er jetzt im The Running Man Remake vom Edgar Wright dabei, in dem unter anderem aa der Lee Pace und der Glen Powell mitspielen. Hast du The Running Man mit dem Schwarzenegger gesehen von, glaub, 1987 oder so? Na, ich bin zu jung. Ich wollt grad sagen, fragte Kane wohlwissend, wie die Antwort lautet. Ja. Dann schauen wir uns mir den mal miteinander an. Warum? Is recht cool. Ja, weil du mal ein bissel was aufholen sollst und net grad die Dokus anschauen. Okay, gibt's eine Doku darüber? Sicherlich gibt's da eine. Die kann man aber nur anschauen, wenn man vorher den Film gesehen hat. Das ist so, das kann man nämlich nur so freischalten. Okay. Ja, gut. Also schauen wir uns den miteinander an, damit du fürs Remake vorbereitet bist. Hey und hallo, Josh Brolin, Glen Powell, Lee Pace und Edgar Wright als Regisseur. Cool. Voll. Voll. Da kann nix schief gehen. Wen oder was spielt da der Josh Brolin? Das is noch net bekannt gegeben worden. Ja, mein Gott, ey. Du weißt ja nix. Net viel, ne? Die Lena schreibt grad, wir sollen mal über den Harry Potter reden. Was gibt's über Harry Potter Neues? Ja, net wirklich was. Das Einzige, was ich gelesen hab, dass die Serie, die ja geplant is, falls das Lena noch net weiß, es kommt eine Harry Potter Serie, sie soll tiefer greifen als die Filme, wo ich mir da denk, ja, das erwart ich aber auch, wenn ein Buch net auf einen Film, sondern vielleicht auf eine Staffel aufgeteilt is. Also, das war so eine News, die hab ich jetzt net mitgenommen, weil's für mich eine dumme News war, aber damit Lena ihren Harry Potter News Part gekriegt hat. Ich glaub, dass ich da tatsächlich irgendwas gelesen hab, dass der Cillian Murphy anscheinend für die Rolle des Voldemort im Gespräch ist. Ich hätt gemeint als Hermine, aber gut. Hab ich vielleicht auch die falschen Schlagzeilen gelesen. Aber es war dann mein Fehler, das waren wieder Fake News. Sehr schön, sehr schön. Das waren wieder Fake News. Ich hab, was hab denn ich? Oh Gott, was nehm ich denn da jetzt noch? Ich weiß nicht. Hast du gewusst, dass es eine American Psycho Neuverfilmung geben wird? Hab ich gelesen, ja. Vom Regisseur Luca Guadagnino. Guadagnino. Der Luca verfilmt nämlich das Ganze. Der Lucky. Der Lucky. Und den kennen wir alle von den wunderbaren Filmen Call Me by Your Name oder Challengers. Und der wird das Ganze nämlich neu machen. Aber es ist kein wirkliches Remake, sondern es ist praktisch eine sehr nahe Adaption des dazugehörigen Romans. Weil anscheinend American Psycho mit Christian Bale sich sehr viele Freiheiten gegeben hat, um den Satz richtig deutsch abzusprechen. Falsch, falsch. Hast du gewusst, dass es von American Psycho eine Fortsetzung gab? Na. Mit der Mila Kunis in der Hauptrolle? Ist doch sicher irgendwas anderes. Na, wirklich? Niemals ist das von American Psycho eine Fortsetzung. Googelst du das? Ah, ich schreib grad mit anderen Leuten, die mich nicht so nerven. Okay. Na, aber da können wir uns, glaub ich, alle drauf freuen, weil der Regisseur aktuell mit Challengers eigentlich in aller Munde ist. Das sagt mir nix. Weder der Lucky noch der Challengers, noch American Psycho, noch Mila Kunis Fortsetzung von American Psycho. Kannst du den richtig aussprechen? Luca Giorgi. Keine Ahnung. Also ich hätt jetzt halt einfach mal geraten und hätt so Guadagnino gesagt. Irgendwie so in die Richtung. Eigentlich steht da Luca Guadagnino. Also Guada, der sich hiekniet praktisch übersetzt. Ja, genau. Also Guada, genau, Guadagnino ist praktisch brasilianisch für das Knino. Ja. In der Kirche sagen sie das, wenn du nicht weißt, ob du wieder aufstehen darfst oder ob du noch knien musst. Luca Guadagnino. Gott, wir sind so intelligent. Wir sind super gescheit. Das ist wirklich der klügste Podcast aller Zeiten. Ja. Ich scham mich überhaupt nicht. Ich hab eine schöne News für dich als riesengroßer, bekennender Godzilla Minus One Fan. Ja. Kommt nochmal ins Kino mit 13 Minuten Zusatzmaterial. Und wir sitzen drin? Ich würd mich da schon reinwammeln. Ja, ja. Der hat Spaß gemacht. Das passt. Haben wir Zeit. Ja. Da haben wir Zeit. Hoffentlich sind die 13 Minuten reiner Dialog. Ja, na klar, was meinen sonst? Oh Gott. Na, ich hoff echt mehr Godzilla-Action. Bin dabei, bin dabei. Find ich aber, darf ich cool finden. Ich hätt auch dann Bock, dass die Schwarz-Weiß-Version ausstrahlen, weil die hab ich noch nicht gesehen. Gibt's da eine? Mhm. Okay. Ich weiß aber jetzt grad nicht, ob die bei uns überhaupt, weil der ist ja, glaub ich, auf Netflix, oder, zum Streamen. Ja. Ich weiß aber net, ob die Schwarz-Weiß-Version irgendwo streambar is. Es gibt e Special Edition, da weiß ich jetzt aber aa net, wo's die gibt, da wo die Schwarz-Weiß-Version drauf is, ob die bei uns verfügbar is, keine Ahnung. Warum hat das Ding bei uns eigentlich keinen Vertrieb? Immer noch net, oder was? Gut, tatsächlich, jetzt hab ich schon wieder länger net nachgeschaut, ob das Ding mal auf Blu-ray rauskommt oder so. Aber ich kann ja hier schnell mal. Schaust du schnell, oder wie? Godzilla Minus One. Minus One. Ah, doch. Minus One. Na, 12. Dezember kommt das Ding erst raus. Was? Noch so lang? Der Film is doch schon vor 18 Jahren im Kino gelaufen. Vor ziemlich einem Jahr, genau. Ja, von, dass es so lang dauert. Plaion Pictures, die veröffentlichen das Ding. Da kennst eikaufen. Plaion Pictures hat in der Regel sehr gute Qualität. Ich hab mir jetzt erst die Tammy the T-Rex Box und die God's Army Box angeschafft und hervorragend. Und die werden bestimmt jetzt ganz lang gewartet haben, weil sie noch net sicher waren, ob das jetzt ein Erfolg ist oder net. Das glaub ich auch, ja. Schade. So, kleine News von unserm Cineplexx, eiern Vilsbiburg. Samstag haben wir, wir haben jetzt ein 30-jähriges Jubiläum im Cineplexx Vilsbiburg. Dazu gibt's eine Party, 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 Party. Und am Samstag, dem 26.10., ist der Höhepunkt eine Sonderveranstaltung, ein einmaliges Event, das muss man dazu sagen, bei dem Lyriker Ralf Tournheim und die Violinistin Jenny Lippel live im Kinosaal den Stummfilm Der Hund von Baskerville vertonen. Ja, wer so etwas noch nicht gesehen hat, der soll halt auf alle Fälle schauen, dass er da im Kino drin steht, weil das ziemlich geil ist. Wir haben nur Gutes drüber gehört. Tatsächlich. Sie, ist wirklich, also wirklich, es kommt, es ist wirklich, es ist so live. Den Menschen anfassen und die Frau, die die Violine spielt. Na, die sagen wir jetzt einmal nicht, dass wir das dürfen, sonst sind wir, das dürfen nämlich nur wir. Der Mike. Könntet. Ihr könntet, ihr werdet dann verklagt. Zu Recht, das müssen wir auch dazu sagen. Ihr werdet dann zu Recht verklagt, weil ihr sexuell übergriffig seid. Ich hab doch nix. Wieso geht man denn immer davon aus, dass das sexuell sein muss? Ihr könnt denen ja die Hand schütteln und sagen: „Mensch, was war das für ein schönes Konzert?“ Ja, aber wenn ihre Hand eine der ihrer erogenen Zonen ist. Okay. Du gibst dir die Hand und sagst: „Hi, ich bin der Karl.“ Und was noch passiert, jetzt pass auf, Kino et Vino im Cineplexx Erding ist es dann dieses Mal im Oktober und November, präsentiert der Cineplexx Erding die nächsten beiden Veranstaltungen in der Filmreihe Kino et Vino. Gezeigt werden die Komödien Thelma, Rache war nie süßer und Alter weißer Mann. Vor den Filmen gibt es eine Weinprobe und Häppchen. Merkt es euch vor, 11.10. Das kam mir jetzt fast jetzt so vor, als hättest du das abgelesen. Hab ich ja nicht, ich hab das auswendig gelernt. Krass. 11.10.2024 und am Donnerstag, 17. Oktober. Toll. Die findet sowieso immer einmal im Monat donnerstags statt. Im edlen Ambiente des Studioanbaus. Wir waren noch nie im Cineplexx in Erding, daher können wir euch das jetzt nicht erzählen. Aber ich weiß, dass Weineisaufen geil ist. Ja, das haben wir schon oft erprobt, genau, richtig. Aha, da sind wir auf alle Fälle, also da könnt's uns auf alle Fälle holen, wenn's Wein saufen möcht's. Von diesen fröhlichen News geht's jetzt mal in eine traurige Richtung. Und zwar, Paramount Germany hat zugemacht. Also es gibt keine Leute von Paramount mehr, die in Deutschland arbeiten, was ein paar Fragezeichen aufwirft, weil Danke, Merkel. Die hat nichts damit zu tun, aber okay. Falle. Die hat's Land und Wind gefahren. Ach, der Habeck war das jetzt, stimmt. Was ein paar Fragen aufwirft, zum Beispiel, wer veröffentlicht denn jetzt hier in Deutschland in Zukunft alle Filme, die unter Paramount veröffentlicht werden? Die haben erst vor kurzem ihre Kündigung erhalten, haben vorher noch schön und brav Smile 2 veröffentlicht und jetzt fragt man sich schon langsam, was ist mit dem Gladiator 2, der jetzt dann bald startet? Wer macht das? Was passiert da? Spannend. Vielleicht ist das dann einfach irgend so, machen sie dann so eine Art Weltvertrieb oder so. Ja, müssen sie halt. Dass sie einfach nur noch die eine Niederlassung haben und dann einfach weltweit oder keine Ahnung. Müssen sie halt jetzt auf jeden Fall mal kurzfristig auf die Beine stellen, weil, ja, ich glaub, Gladiator 2 möcht schon auch im Kino in Deutschland oder im DACH-Raum abgespielt werden. Im Dachau? DACH-Raum. Ach so. Ach, das kennst du wieder nicht. D steht für Deutschland, A steht für Austria, das ist Österreich, das ist das, wo wir am Wochenende waren. CH steht für Kino. Oh. Genau. Die beste News, die ich ghat hab zum Film, die war, die Schlagzeile hat geheißen: „Atemberaubender First Look auf Five Nights at Freddy's 2.“ Und dann hab ich mir gedacht, boah, leck, atemberaubend, da musst du gleich mal draufklicken, Clickbait-Opfer schlechthin. Und dann war so ein Poster, wo einer von die Roboter so aus dem Vorhang ausschaut. Ich hab auch kurz überlegt, ob ich euch das hertue und euch das Bildl zeig, aber gedacht, nein, durch diese Hölle soll nur ich gegangen sein. Hey, aber der Philipp hätt sich gefreut. Ja, ich hab auch kurz an Philipp gedacht, aber ich glaub nicht einmal, dass der Philipp da so ein Fan ist von Five Nights at Freddy's, dass er sagt, bei dieser Schlagzeile wird er mit so einem Bildl dann abgefertigt und er dann immer nur sagen, es ist geil. Aber nicht einmal du, Philipp, in dem Fall, nicht einmal du. Aber du bist wahrscheinlich schon da gesessen mit dem Hosenzelt, als du das Bild vom Superman und von dem Hund gesehen hast. Ich hab bei Hunden immer ein Hosenzelt. Stimmt, Krawallmaus hat uns grad darauf hingewiesen, der Streamtitel stimmt nicht. Heute ist der 22.10. Wow, lasst einmal einen Corby einen Stream errichten schon. Nein, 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 das ist alles in der Vergangenheit. Ah, okay. Wir sind gar nicht live. Und wer liest denn bitteschön Titel? Das Ding wird danach sofort vom Netz genommen, damit wir es nochmal in scharf hochladen können, Leute. Wir nehmen es dann auch nochmal nei auf, den ganzen Scheiß. Echt, ey, egal was man macht, man macht's immer falsch. Ja, aber das sind Leichtsinnsfehler, das sind Leichtsinnsfehler. Immer bloßstellen. Das hast du gut gemacht. Das hast du gut gemacht. Wer sich selber nicht bloßstellen wollte, ist Sony. Jetzt bin ich wieder dran. Ach so, hast du auch noch was? Ich gemeint, du bist schon fertig für heute. Nein, ich bin noch nicht fertig. Ich bin mit dir jetzt fertig. Weil du grad gesagt hast, bloßstellen. Ich hab gesagt, wer sich nicht bloßstellen möchte, ist Sony diesmal anscheinend mit Kraven the Hunter. Ich glaube, wir haben schon mal geschwätzt, dass er einen neuen Trailer gekriegt hat, der ziemlich blutig abläuft, und er hat jetzt sein offizielles R-Rating gekriegt wegen Strong Language und Strong Bloody Violence. Also ich glaub, sie versuchen ein bissel in die Deadpool-Schiene einzufahren. Der Trailer hat cool ausgeschaut, muss ich sagen. Das passt schon mal besser zu der ganzen Sache und sie lernen anscheinend aus Katastrophen wie Madame Web. Um meine Frau zu zitieren, als sie den Trailer gesehen hat: „Was soll denn jetzt der Scheiß?“ Kennt die Frau überhaupt mehrere Figuren außer einem Spider-Man, außer dem Spider-Man? Sie hat mich da gefragt. Ja, du, der Frau setzt sie doch grad gleich. Ja. Also ich werd da deswegen sicher nicht ins Kino gehen. Hallo, Blut? Ja, okay, gut. Ich hab jetzt Blut, Schießen, Kämpfer? Ein ganzes Wochenende mit blutigen Körperteilen hinter mir. Also es, der kommt ja erst nächstes Jahr. Der kommt ja erst nächstes Jahr. Jetzt erst einmal bedient. Ja, ich sag, du hast jetzt noch Zeit bis nächstes Jahr. Also jetzt fass ein wenig runter. Das ist nett. Und dann geht's wieder ab. Das ist nett. Diese Woche übrigens startet ein neuer Film bei Netflix mit dem wunderbaren Titel Don't Move, in dem eine Frau ein Gift injiziert bekommt. Und dieses Gift führt dazu, dass sie langsam gelähmt wird. Und sie versucht praktisch, vor ihren Peinigern zu fliehen. Okay, das ist nicht schön. Na, genau, richtig. Wir freuen uns natürlich darauf, weil irgendwelche neuen Filme bei Netflix haben ja mittlerweile eigentlich immer den Platz-1-Charakter, wenn da was rauskommt. Genauso wie nächsten Monat Carry On rauskommt. Am 13.12., wo es darum geht, dass ein mysteriöses Päckchen durch einen Zoll am Flughafen geschmuggelt werden soll. Und das scheint ein riesiger Actionfilm zu sein. Sieht vom Trailer her auf jeden Fall ganz amüsant aus. Und ja, ich mein, so ein jemand zwingt jemanden am Flughafen irgendwas zu tun Setting. Woher kennen wir das? Aus dem Film mit dem Jonah Hill, wo er den Rockstar begleiten muss und sich Heroin ins Arschloch stecken muss am Flughafen. Stirb langsam 2, ganz genau. Oder Red Eye, ganz genau. Hab ich ja gesagt. Ja, aber Männertrip kann man natürlich auch in den Topf werfen. Aber es war nicht Männertrip, oder? Doch. Na, Männertrip ist der mit dem Galifianakis, oder wie der heißt, und dem Robert Downey Jr., oder? Nein, das ist Stichtag. Das ist Stichtag. Das ist Stichtag. War das Männertrip mit denen zwei? Männertrip. Wie heißt denn dann der andere? Das ist ja der Ex-Mann von der Katy Perry, oder? Albus Dumbledore. Dumbledore. Und um meine Netflix-Rubrik nur kurz abzuschließen: Am 13.03.2025 bekommen wir angeblich den Film The Electric State. Kennst du das? Das ist anscheinend auch ein größerer Comic, der heißt genauso, wo es darum geht, dass Menschen Abenteuer mit Robotern erleben in einer postapokalyptischen Welt. Wie Terminator praktisch. Genau, eins zu eins. Hauptrolle spielt Millie Bobby Brown. Oh Gott. Die wir alle kennen und lieben aus Männertrip, genau. Die war das mit dem Heroin im Arschloch jetzt. Stranger Things, genau. Und Regie haben die Russo-Brüder gemacht und die haben anscheinend von Netflix die Ansage bekommen: Wisst's was, gebt so viel Geld aus, wie's nur geht. Und wann der Film rauskommt, is auch scheißegal, weil angeblich ist der Film schon ewig abgedreht, so wie ich das einschätz, 4 Jahre. Und das Ding hat einfach über 300 Millionen Dollar gekostet. Echt? Ja. Is eigentlich ganz dicht. Aber Gott sei Dank gibt es ja nicht im Kino, weil 300 Millionen, das würde das ja nie rechtfertigen, sondern schaut man nur auf dem kleinen Fernseher, am besten nur am Laptop oder am Handy in der Zugfahrt, genau dafür, für seine Bild, am Klo, genau. In mehreren Etappen. Genau, genau für seine Bildschirme sind 300 Millionen Dollar Filme gemacht worden. Ja, richtig. Aber das ist doch krass, oder? Also anscheinend haben die echt da Freifahrtschein gekriegt oder sie können nicht rechnen. Ihr habt Avengers Endgame gemacht, also macht's, was wollt's. Ja, genau. Ihr habt all unser Geld. Nehmt Geld und macht's einfach was. Und am nächsten Tag waren schon die ersten 50 Millionen weg. Voll wegverkokst. Vielleicht, weiß ich nicht. Was nicht so teuer ist, aber jetzt fertig gedreht ist M3GAN 2. Also werden wir nächstes Jahr M3GAN 2 endlich sehen. Und ich hoff, dass M3GAN 2 ein bissel besser Gas gibt als M3GAN 1. Wie hat dir M3GAN 1 gefallen? Haben wir den sogar miteinander gesehen? Na, weil ich glaub, dann hätt's mich geschlagen, weil da hab ich genüsslich ab der Hälfte des Films im Kino geschlafen. Alles richtig gemacht. Ich fand den Film auch nicht so berauschend. Also den Hype um die Figur hab ich nicht verstanden. Diese Tanzszene, die alle so gefeiert haben, hab ich gedacht, wow. Und er spart irgendwie an allem Genres, wo er sich irgendwie bedient, und nimmt sich eben einfach immer nur so kleine Stickerl raus. Er ist nicht gruselig, er ist nicht brutal, er ist nicht dramatisch genug, also gar nichts. Irgendwie fand ich M3GAN eine ganz schöne Gurke. Mal schauen, ob das Soulmate und M3GAN 2 besser machen. Ja, warte mal, sind das jetzt zwei unterschiedliche Filme? Seh, seh, ja. Oh, okay. Also warum M3GAN dann wirklich ein direktes Sequel bekommt, das verstehe ich gar nicht. Na, weil er anscheinend so erfolgreich war, dass man sich gedacht hat, dann machen wir gleich ein Spin-off und ein Sequel. Das Spin-off verstehe ich ja. Weißt du, diese Thematik, Sexpuppe erwacht zum Leben, das wird uns alle früher oder später mal einholen. Aber bei M3GAN 2, ganz im Ernst, wieso? Wahrscheinlich wird's einfach wieder M3GAN 1 werden, grad mehr von allem. Okay. Ja, super, gut. Ja, aber lass uns überraschen. Vielleicht wird's ja der Burner. Schwenk ich rüber auf eine News, die mich persönlich sehr, sehr, sehr freut. Und das sind zwei Sachen, thematisch zusammenhängend, zwei. Und zwar von meinem Freund, den ich einfach nicht aussprechen kann. Wie heißt der? Der Villeneuve? Ja, Denis Villeneuve. Denis Villeneuve hat ja mit Dune Part 1 und 2 ein Brett der Filmgeschichte hingelegt. Und Warner Brothers hat dann gesagt: Alter, mach mal so weiter, du machst jetzt hier bitte einmal die Serie. Und zwar Dune Prophecy, das startet am, aufschreiben, Leute, 18.11. diesen Jahres bei Wow, bei uns. Also tatsächlich lohnt sich's dann doch nur, diesen grausamen, grausamen, tollen Streaming-Anbieter weiter zu abonnieren. Ja, lieber haben als brauchen, sagen wir uns mal ehrlich. Du weißt ja schon, um was in Prophecy geht, oder? Ja, es ist so geil. 10.000 Jahre vor Dune. Das nenne ich mal ein Prequel. Das nenne ich mal ein Prequel. Genau, richtig. Weil das war ja das Erste, was man sich denkt, wenn man sich Dune Part 1 anschaut: Was wird da 10.000 Jahre davor passiert sein? Ich frag mich das ganz ehrlich bei allem, was ich mir anschaue, was 10.000 Jahre vorher war. Ich find's ja geil, weil das ist ja sogar bei der Menschheitsgeschichte schwierig zum sagen, was war denn vor 10.000 Jahren? Ja, das ist so ungefähr losgegangen, oder? Dass wir von die Baum runtersteigen und in die Höhlen reinrumpeln. So Pi mal Daumen. Sicher? Ungefähr, ich hätte jetzt einfach mal pauschal gesagt. Ich bin kein scheiß Geologe und kein an Dino-Forscher. Ja, jedenfalls, du hast recht. Also 10.000 Jahre vorher und wir sehen dann die Geschichte, wie diese Schwesternschaft entsteht. Finde ich eigentlich schon ganz interessant. Und Dune, der dritte Teil, heißt nicht Part 3, sondern Dune Messiah. Und er ist aktuell dabei, das Skript zu schreiben. Und Warner Brothers hat nämlich schon mal proaktiv angekündigt, ja, ja, der Film kommt ja eh Dezember 2026 raus. Oh. Er war sich da aber eigentlich noch gar nicht so sicher, aber anscheinend ist ihm so langweilig, dass er gesagt hat, ja gut, dann fang ich halt an. Was da denn sonst? Ja, das hab ich auch gelesen, dass er schon durchsickern hat lassen, dass er früher an Messiah arbeiten wird, als er selber gedacht hat. Ja. Aber her damit, wenn wir jetzt im November nämlich schon die Prophecy-Serie kriegen, dann vergeht eh sauber zu viel Zeit, bis wir Dune Messiah kriegen, wenn der erst im Dezember 26 kommt. Also Ruhe mit dem Schlendrian bei euch da hinten und mal Gas geben. Wir müssen mal deutsche Tugend haben, deutschen Fleiß mehr haben. Ihr habt ja eigentlich immer die Möglichkeit, eure Langeweile durch unseren Podcast wegblasen zu lassen. Und macht's doch einfach mal das, ihr hört euch von vorn bis hinten mal alles an und zählt alle Äs. Beim Kassettenschmalz? Na, bei unserem Podcast. Ach so. Das sind ja nur, was ist heit rausgekommen? Die 261. 61. Folge. Also von dem her, viel Spaß. Und macht vielleicht einen Zusammenschnitt aus alle falsch ausgesprochenen Namen jemals in unsere Folgen. Das gibt's nix. Gibt's nix? Gibt's nix. Hab ich nicht gewusst, hab ich nicht gewusst. Hab ich nicht gewusst. Was ich aber weiß, dass wir endlich einen offiziellen Start haben für Daredevil Born Again. Kommt am 4. März 2025 offiziell auf Disney Plus raus. Es gibt anscheinend jetzt schon die ersten Testscreenings, die sehr positiv ausgefallen sind. Man soll anscheinend wirklich den Stil von Netflix mit eingefangen haben. Der Cox, der Daredevil spielt, hat ja schon gesagt, es gibt eine extrem lange, extrem geile Kampfszene. Hoffen wir mal auf so geile One-Shot-Dinger eben wie auf Netflix. Und ja, scheinbar die jetzigen Stimmen, die man so gehört hat, war die kreative Neuausrichtung, die man da angegangen hat, gar nicht mal so verkehrt. Ich bin gespannt auf Daredevil, Kämpfer, Karate! Wird irgendwann einmal bei dir das einsetzen, dass du dir denkst, boah, na, nicht schon wieder Comic-Verfilmung? Ich werd mir nie denken, boah, na, nicht schon wieder, sondern ich denk mir halt einfach, wenn irgendwas kommt, ich schau's mir an und dann kann ich danach sagen, ob's ein Scheiß war oder nicht. Okay. Diese, ich weiß nicht, ich find dieses, oh, boah, nein, nicht schon wieder, das find ich halt einfach dumm, weil ich schau's mir nicht an, wenn ich keinen Bock drauf hab. Ja, aber ich muss immer mit euch drüber reden. Ja, das ist das große Leid, das man hat, wenn man einen Podcast über Filme hat, du Dummbatz. Das war als das in der IT-Firma jetzt einige und jetzt sagen, oh Gott, jetzt redet er schon wieder über Computer. Was soll denn das, Alter? Okay, gut. Der Neverraven verarscht dich grad mit dem Ralfi, ne? Hey, hey, hey. Der heißt so, okay? Gell? Im Fright Nights hat er sich nicht traut, dass er dir das persönlich sagt. Ja, also ich muss ganz ehrlich sagen, ich hab hier nur einen Haufen News, aber die sind eigentlich alle in meinen Augen ein bisschen lame. Außer, und jetzt halt dich bitte fest, du hast mich das letzte Mal schon saudumm angemacht, als ich zu dir gesagt hab, dass der mögliche Titel des Spider-Man 4 geleakt worden ist. Ich hab wieder einen Titel-Leak für die. Und zwar die Fortsetzung von Detektiv Pikachu. Aha. Rate mal, wie der heißt. Detektiv Raichu? Nochmal? Detektiv Donnerblitz? Und noch ein drittes Mal? Detektiv. Und jetzt muss man wirklich kreativ sein. Detektiv Gelbe Fettsackkratz. Der Film hat den Titel The Great Detektiv Pikachu. Wo wärst denn du über diese angeblichen Titelleaks herkriegen? Ja, da ist tatsächlich, da möcht ich jetzt noch mal eine Quelle dabei haben. Das Studio ist nämlich gehackt worden und da ist das angeblich geleakt worden und auch angeblich wurde seit 2021 da schon fleißig dran gearbeitet. Ich kann mir aber vorstellen, dass das wirklich nur ein Arbeitstitel ist, weil wenn man da nicht mehr Fantasie hat wie, hey, wir machen den gleichen Titel und bauen davor nur Great ein, dann wird's jetzt auch bald Viva la Great Movilusion geben. Great Illusion. Aber zumindest ist das erste, Ja. Ich hab da schon voll Bock drauf. Wird irgendwann der Tag kommen, wo du sagst, oh Mann, schon wieder Detektiv-Pikachu-Film? Ja. Ja, okay. Hab ich nicht gewusst, aber dann passt das auch. Aber zu Spider-Man 4, wo du das letzte Mal einen Titel geleakt hast, du der Titel-Leaker. Ja. Es gibt das erste Skript, das fertig ist, hat der Tom Holland gelesen und er hat gesagt, ja, es steht, aber da gehört noch dran gearbeitet. Der Titel gehört geändert. Ja, genau. Scheinbar ist es noch nicht so toll, dieses erste Skript. Aber sie arbeiten drauf. Für den Philipp wieder mal eine tolle News. Echt? Ich hab tatsächlich gehört, dass er schon sehr freudig drüber war. Ja, wahrscheinlich wird er das schon so gesagt haben. Er hat gesagt, es ist fertig, aber es muss halt noch drauf weitergearbeitet, es muss halt noch ein bisschen überarbeitet werden. Das heißt, höflich ausgedrückt, das ist Bullshit, macht es gescheit. Okay. Und jetzt wollte ich gerade den Philipp beglücken, also lass mich in Ruhe. Philipp, Donnerstag kannst du endlich bei Amazon Prime hiesetzen, vor Amazon Prime hiesetzen und Like a Dragon anschauen. Ab diesem Donnerstag an alle, die es interessiert, Like a Dragon. Aber scheinbar ohne Karaoke-Szenen, die laut dem Philipp essentielle Spielinhalte der Spielreihe sind. Warum? Ich bin leider nicht im Writers' Room dabei. Philipp, schreib mir mal bitte, ob's da etwa so einen Singstar-Part gibt, und dann hol ich mir das Spiel sofort und sing die ganze Nacht. Eine News, wo ich mir ziemlich sicher war, dass du das dabei hast, ist natürlich die God of War. Na, Moment. Hab ich dabei. Es ist natürlich, dass Disney jetzt bestätigt hat, sie werden einen Film über Prince Charming machen. Ah ja, das hab ich auch gelesen. Ja, und der Paul King, der bekannt ist für den Film Paddington, wo ja der Mike und der Kani, na, oder Nein, nur der Mike, ich hab gesehen, der Mike feiert die so. Genau, ja. Mike sagt, Paddington ist der Terrifier 4 in seinem Herzen. Paddington 2. Ach so. Und erste Gerüchte gibt's schon, dass sich das komplette Studio und Paul King und wahrscheinlich die ganze Welt nicht, doch. Ach Gott, schau, jetzt hab ich den Satz zerstört. Jetzt brechen wir einfach ab. Das war's für heute. Bis zum nächsten Mal. Servus, pfiat euch. Na, Chris Hemsworth soll diesen besagten Prince Charming spielen. Und ich hab ehrlich gesagt den Prince Charming immer nur von der Shrek-Welt gekannt. Ich hätte irgendwie immer gemeint, dass Prince Charming allgemein so eine super Schönlingsbezeichnung ist für irgend so einen Prinzen oder so, hätte ich gemeint. Aber keine Ahnung, ich hab eigentlich auch nur Verbindung durch Shrek zu einer Figur, die Prince Charming heißt. Also angeblich heißt da irgendwie jeder Prinz da, also wie von Schneewittchen und von Cinderella und was weiß ich, die heißen alle anscheinend so. Das müsste ja bedeuten, das ist immer der gleiche und der knallt alle Disney-Prinzessinnen. Bester Mann. Vor allem so geiler, weißt du, da hat er das Schneeflittchen und das Dornmöschen vor sich liegen und schlafen und dann gibt's fette Sleeping Assaults. Disney ist eigentlich ziemlich gestört. Ja, richtig. Aber du wolltest ja gerade über God of War reden. God of War, ja, weil wir vorher gesagt haben, dass der Writers' Room ausgetauscht werden muss, wird jetzt gerade gemacht bei der geplanten Verserierung von God of War, die in Zusammenarbeit von Sony und Amazon entsteht. Die haben ja sich jetzt auch nochmal für eine kreative Neuausrichtung entschieden und dadurch eben den kompletten Writers' Room ausgetauscht. Heißt, die Serie ist, Showrunner. Nein, es war nur die Rede vom Writers' Room. Ich weiß nicht, ob du, hast du Showrunner auch? Okay. Showrunner. Der hat anscheinend die alten Autoren verteidigt und dann haben die gesagt, so, und raus. Was, du hilfst dem kleinen Mann. Raus! Aber heißt, dass die Serie aktuell on hold ist, was ich relativ schade finde, weil das kann ich mir schon geil vorstellen. Ja, wir werden wahrscheinlich in den nächsten 3 bis 4 Jahren da erst einmal warten müssen. Hoffentlich bei unserem Lebensstil schaffen wir's so lang. Ich gehe stark davon aus. Ja, bei Mike wird's ja kritisch. Und bis 3 und 4 Jahren, da werden wir ja dann auch wissen, wie das DC-Universe dann endlich läuft. Wir kriegen jetzt dann Creature Commando. Du bist wahrscheinlich eh schon komplett informiert, wie viele Folgen, wann startet es, wo startet es, bis ganz Nein, hab ich jetzt auch noch nicht so nachgeschaut, weil das ist jetzt halt keine Gruppe, die mir recht bekannt ist. Aber ich gehe mal davon aus, da das ja über DC bei Warner Brothers hängt und damit die Sachen über HBO-Serien veröffentlicht werden, dass die dann bei uns über den besten Streaming-Anbieter nach RTL Plus, nämlich auf Wow, ausgestrahlt werden. Und ich glaub sogar noch Ende diesen Jahres, oder? Soll die Serie zumindest bei die Amis losgehen. Kann das sein? Ich glaub aa, das wird jetzt dann langsam losgehen, genau. Also ich kenn die Gruppe aa net, außer em Wiesel. Den kennen wir ja schon aus The Suicide Squad. Dann Frankenstein, Frankensteins Frau, Tochter, weiß ich net, Frau. Bei der Serie geh ich aa relativ blind eini. Also ich hab mir kein Trailer angeschaut, ich hab mir da gar nix angeschaut. Ich weiß nur, dass sie kommt, dass sie, glaub ich, aa jetzt halt aa der offizielle Startschuss vom James Gunn seinem DC-Universum sein wird. Aber mehr kann ich zu der Serie jetzt aa noch net sagen, da geh ich komplett unbefleckt eini. Hat er dich wieder net informiert? Na, da war ich im Verteiler net dabei. Das ist manchmal schon ein Sack, gell? Ja, geht mir richtig auf die Nüsse. Geht mir richtig auf die Nüsse. Aber da uns dafür im Superman-Film offiziell ein Krypto, ein Superdog beschert, bin ich wieder ein wenig dankbar und besänftigt. Das ist wichtig. Hallo, Hund? Du bist doch ein Hundebesitzer. Du musst dich doch freuen, wenn du einen Hund siehst. Ich bin allgemein gespannt, was aus dem Superman wird. Also, Dito. Da muss man mich jetzt net unbedingt nur mit dem Hund anlocken. Natürlich. In dubio pro Cat und Dog Content. Boah, dann hab ich eigentlich tatsächlich nur noch eine einzige News. Hast du die Serie Parish angeschaut? Na. Dann fang aa net an. Die wurde nämlich jetzt halt abgesetzt von AMC nach nur einer Staffel. Hauptrolle Giancarlo Esposito, ein Crime-Drama. War genau deins gewesen. Ah, doch, das hab ich schon gehört. Da, wo er den Transporter spielt für irgendwelche kriminellen Dinge. Sachen. Ja. Gangster, das kannst du ja selber auch noch gar nicht kennen, das ist ja bei uns noch gar nicht gelaufen. Ganz genau, ich wollte nämlich dazu sagen, die Serie, ich hab keine Ahnung, wann und wo die erste Staffel bei uns ausgestrahlt wird, aber vermeidet es, weil es ist schon wieder gar. Ist das geil. Ist das geil. Also morgen, wenn ihr dann wieder so bei euren ganzen Arbeitskollegen und Kumpels dasteht und die euch dann fragen: „Ja, und was warst jetzt wieder? Hast wieder beim Kassettenspatz zugeschaut?“ Dann verzählt's von der Serie, die wir selber nicht gesehen haben, gar nicht wissen, wo die startet und wann, aber sie ist abgesetzt. Genau, sie lief zumindest vom März bis Mai in Mürika. Ja, dann. Alles gesagt, alles gesagt, was wichtig ist. Alles gesagt, alles gesagt. Da, Krawallmaus hat uns aufgeklärt, scheinbar ist der Prinz Charming der von Cinderella und der von Schneeflittchen ist der Florian. Mein Florian. Florian, du musst sagen wie die alten Leute, aber Florian, komm einer, Florian. Mission Impossible 8. Das ist ja die Fortsetzung zu Mission Impossible Reckoning, ja. Reckoning, keine Ahnung. Ragnarok. Ist ja der Kinostart am 25.05. und jetzt mittlerweile haben sie gesagt: „Leute, wir sind fertig, es ist alles abgedreht.“ Ich hab's letztes Mal, hat irgendjemand einen Post gemacht zu Mission Impossible 8 und hat dann drunter geschrieben, kommt so vor, als wären die Missionen gar nicht so impossible, wie wenn's schon Teil 8 gibt. Aber stimmt, darüber hab ich nie nachgedacht. Da wär mal eine Titeländerung nicht schlecht gewesen. Aber gut, wer sind wir schon? Wer sind wir schon? Ja, weil der Reckoning, der war echt sehr gut. Da war ich positiv überrascht. Ich mag's ja allgemein sehr gern, die Reihe. Aber die letzten, ich find, die Serie, die hat sich wirklich immer mehr gesteigert. Und drum, her damit. Ich hab noch keinen einzigen Mission Impossible gesehen. Hab ehrlich gesagt 0,0 Interesse daran. Ja, ich an die auch nicht und trotzdem sitzt da, also. Deswegen war ich jetzt ein bisschen traurig, dass das meine letzte News ist. Aber ja, gut, das ist dafür für die noch eine. Wir haben wieder mal einen Cast-Zuwachs für die fünfte Staffel The Boys, und zwar den Mason Dye, glaube ich, nennt man den. Bekannt aus Stranger Things. Da hat er den Jason Carver gespielt. Ich weiß aber nicht mehr, wer der Jason Carver war bei Stranger Things. Ey, ich hab den Typen gesehen, weil die News hätte ich auch fast dabei gehabt. Der Bombsite wird er, er wird der Bombsite sein. Ja, und soll ich dir was sagen? Ich hab mir den Typen angeschaut und mir gedacht, ja, okay, du bist irgendeine unwichtige Nebenfigur in Stranger Things gewesen. Niemand interessiert das. Also nehme ich das ja gar nicht mit. Natürlich, News, Casting-News zu The Boys sind die tragende Säule vom Kassettenschmerz. Genauso wie der Flanagan und der Stephen King nochmal eine tragende Säule für Amazon Prime erschaffen werden. Geh ich mal davon aus, Flanagan ist ja Was, jetzt kommt News zu Der dunkle Turm, oder was? Na, eben nicht, das hab ich mir auch gedacht. Und scheinbar ist das auch gar nicht die nächste Serie, die er machen möchte. Ich hab nämlich dann was gelesen. Also die News, die ich hab, es ist jetzt noch angekündigt worden, dass der Flanagan und der Stephen King Carrie als achtteilige Miniserie rausbringen wollen danach. Aber was ich jetzt gelesen hab von Mike Flanagan, was er jetzt gerade machen möchte, was er jetzt gerade macht, ist die Geschichte. Ach, wie heißt das? Das Stephen King Bild hier, The Story of, Kennst du das zufällig, der Stephen King, The Life of Chuck, genau. Kennst du das? Na. Und das is angeblich jetzt grad die nächste Arbeit, die vom Flanagan und dem Stephen King miteinander rausballert wird. Wow! Das is, weil ich hab auch das mit dem, mit Das ist wirklich interessant. Um was geht's denn? In dem Life of Chuck? Ja. Keine Ahnung, weil das war nicht meine Neuigkeit. Das war nämlich nur das, weil ich genauso verwundert war wie du. Ich hab sogar an Mike dann noch geschrieben. Das Letzte, was wir doch gehört haben, war, dass der Flanagan jetzt ein Ding machen wird. Eben der Dunkle Turm für Amazon Prime, nachdem sein Deal mit Netflix nicht verlängert worden ist. Und dann hab ich mal bei dieser News mit Carrie gelesen, dass sein nächstes Werk, das rauskommt, eben The Life of Chuck sein wird. Und du hast dem Mike geschrieben, der soll bitte dem Flanagan schreiben, was der Scheiß soll. Und ich hab zum Mike gesagt, verzähl mir nicht wieder irgendeinen Scheißdreck. Okay. Ja, wir haben ja hier schließlich eine Mission zu erfüllen. Eben. Und dann noch auch meine letzte News, bevor wir zu den Kinostarts und die tollsten Streaming-News aller Zeiten kommen, und zwar die Laufzeiten der Serien. Star Trek Section 31 ab 24.01.2025. An dem Tag ist übrigens ein Gutterlachs Live-Konzert in Cham, wo die komplette Viva la Movilusion-Mannschaft vertreten ist. Startet da auf Paramount Plus. Es ist der erste Star Trek-Film, der rein als Streaming kommt. Schüttel nicht den scheiß Kopf, weil das ist schon fix. Und darum geht's um, und die Geschichte wird mir jetzt vielleicht ein bisschen bekannt vorkommen, eine Art Suicide Squad aus Außenseitern bestehend, die die Föderation retten müssen. Rogue One. Aber ja, für die Trekkies unter uns, verpisst euch. Und ihr könnt euch am 24.01. diesen Film auf Paramount Plus anschauen. Interessiert mich einen Dreck. Wowi, wow, würde ich jetzt mal sagen. Wowi, wowi, wow, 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 wow. So, und was wirst jetzt du da den Kopf schütteln? Also, Gutterlachs, das Ding ist fix. Wir wissen, es ist mal wieder eine neue Woche und am 23. Oktober starten neue Filme im Kino. Unter anderem der Film, auf den wir ja jetzt schon des Längeren gewartet haben, Woodwalkers, ein Abenteuer-Drama-Fantasy-Ding. Man sieht verschiedene Tiere mit Menschen, die zusammen in die Ferne starren. Es ist anscheinend der Typ von Dark dabei. Und da können wir uns doch eigentlich nur freuen. Wie eins Schnitzel. Dann ein anderer Film, wo der Mike und der Kani schon gesagt haben, wenn der ins Kino kommt, sind wir auf jeden Fall mit dabei. Es ist endlich Zeit für den letzten Tanz von Venom. Ja, wir sind Venom. Wir sind Venom. Wir sind so witzig. Dieser Bullshit, ey. The Room Next Door, boah, jetzt schau dir das mal an, da wird's ja nur noch kunstvoll. Das schaut doch mal nach einem lustigen Film aus. Alter Schwede, Haltlos. Wo ist Krawallmaus auch am Start? Was? Krawallmaus hat grad geschrieben, sie ist da auch am Start, aber kein Mensch weiß wo. Haltlos! Krawallmaus, was ist los? Ich hab gar nicht gewusst, dass du so ein riesiger Kida Khodr Ramadan-Fan bist. Aber es spielt ja die gute Lilith Stangenberg mit. Ah. Stell dir mal vor, du hast mit Nachnamen Stangenberg. Es gibt viele, viele Namen, die irgendwie nicht so toll sind, wie Korbinian Mensch Mensch. Anscheinend ist es also soweit, dass in den Kinos Inner Wild and Nature anläuft. Ha! Schiffers. Ha! Ja, das heißt, war am Montag. Ihr habt einen regulären Kinostart eine Woche später bei euch im Festival mit drin. Touché. War am Montag, also sprich gestern, sogar im Sneak Peek im Straubing im City Dome. Uh, geil. Sie haben als, da machen sie doch immer so Sneak Peek Rätsel mit Emojis jetzt. Ja, ja. Und dann haben sie einen Zombie gemacht und ein Messer daneben. Ich war nie drauf gekommen, dass das Inner Wild and Nature sein soll. Die haben den Film offensichtlich nicht verstanden. Ganz großes Kino, City Dome Straubing. Aber Leit, ich kann's euch hier nochmal sagen, große Empfehlung. Mir hat der Film sehr, sehr viel Spaß gemacht und es ist so ein richtiger Spalter in jeglicher Hinsicht. Genau. In der Gruppen, der teilt dann auf in Leit, die cool sind, und Leit, die richtig bescheuerte Spacken sind. In welcher Gruppe bist du? Ja, richtig cool, ist ja klar. In der gleichen, wo ich bin. Ja, Da teilen wir's uns. Da teilen wir unser Bett. E1027, Eileen Gray und das Haus am Meer, eine Dokumentation über ein Refugium im avantgardistischsten Meisterwerk. Oh Gott, was ist denn das für ein Wort? Avantgardistisch. Avantgardistisch. Das ist so eine Worteigenkreation. Neologismus nennt man das, oder? Das ist doch kein echtes Wort, oder? Das hat doch jemand erfunden. Immer, alle Wörter hat irgendjemand erfunden. Das stimmt tatsächlich. Dragonkeeper, ein Animationsfilm, schaut irgendwie ganz nett aus. Whitney Houston schon wieder, dieses Mal. Die war doch erst im Kino. Ja, eben, aber nicht in New South Africa. Die war woanders. In Südfrankreich, glaube ich, war der erste Teil. Und was ist das für ein Geniestreich, wenn man eine Woche vorher einen Whitney Houston-Film rausbringt und eine Woche später noch einen? Genau. Whitney Houston 2, die Rache. Tandem, In welcher Sprache träumst du? Eine Tragikomödie. Meistens in Spanisch. Hypnose, auch wieder Drama. Die Deutschen, die haben's immer so mit Dramen, hä? Das ist der Ernst Deguer, der kann doch nicht deutsch sein. Ach so. Das ist ein Niederländer. Ja, gut, oder Belgier. Deutschsprachiger und drüber hinaus wachsender Raum. My Hero Academy, You're Next, über den hab ich tatsächlich bis jetzt nur Gutes gehört. Ja, aber ich hab die Serie auch nicht gesehen, drum zieht mich jetzt nicht ins Kino. Aber das da oben ist doch Sakura von Naruto. Ich glaub, dass My Hero Academy einen Haufen Charaktere gestohlen hat. Echt? Ja. Ja, mit der Serie hab ich mich noch nicht befasst. Okay. Aber es ist auf alle Fälle Sakura, die bescheißen uns. Dann Dahoam A, kimmt aa im Kino. Auch eine Dokumentation von Martin. Wo warst denn du gestern? Dahoam A. Ja. Oder es heißt Da Homie. Da Homie. Da Homie. Tears for Fears Live und Bear Kursky, Blur to the End. Das haben wir auch letzte Woche schon gehabt. Jetzt wird's wieder lächerlich. Mein Gott, diese Seite, diese grausame Seite, furchtbar. Das ist die grausamste Seite der grausamen Seiten. Und? Hab ich's diesmal richtig gemacht, Chef? Ja, super, Korbi, super. Danke. Fast nicht anders als sonst, aber naja. Naja. Kinostart hätt ich auch noch für die, nächstes Jahr November. Wart, der Christoph hat uns grad aufgeklärt, zur Avantgarde zählen politische und künstlerische Bewegungen, zumeist des 20. Jahrhunderts, die eine starke Orientierung an der Idee des Fortschritts gemeinsam haben. Ich hab ihm schon gesagt, dass er abhauen soll. Jetzt lass er halt einmal. Nein. Lass na jetzt. Er hat hier alle aufgeklärt. Ich bin mir sicher, alle, die hat das schon immer gewusst. Die warten heut Nacht wach im Bett gelegen, hätten sie gedacht, Scheiße, was heißt jetzt das avantgardistisch? Fragt's mich, ich hätt's euch gleich gesagt. So, jetzt halt hier, Streaming News. Streaming News. Einen Kinostart hab ich noch vorher vergessen, da er nicht auf meinem klugen Zettel hier gestanden ist. Nächstes Jahr Predator Badlands in den Kinos November 2025. Wo ist der Applaus? Danke, danke, danke. Krawallmaus hat geschrieben, sie wird mich jetzt dann nur noch beschimpfen, wenn ich zu Gutterlachs nach Landshut komm. Du, wird nicht passieren müssen, dass du beschimpfst, weil das ist schon von weiter Hand geplant, dass wir da alle dort sind. Ich wollt grad eher sagen, ich glaub dir das nicht. Also selbst wenn ich da hingeh, glaub ich dir nicht, dass du aufhörst, mich zu beschimpfen. Sie wird wahrscheinlich dann in Persona einfach sacken. Ja. Wenn sie es dann halt wieder Krawallmaus, dann kommen Stangeln. Aber Seppi hat seine Karten schon, ich hab seine Karten schon, Mike wird seine Karte jetzt bald haben. Der Guidy Boy ist auch dabei, unser stiller Berater im Hintergrund. Außer wir streamen, dann ist er leider Gottes nie Start. Und der Korbi wird seine Karte auch besessen haben irgendwann. Hä? Und jetzt? LA, nicht Landshut. Für was steht dann LA? LA kam. Also LA, da wo ich herkomm, ist die Abkürzung für Landshut. Ja, aber die Bumsbude, wo das spielt, ist es LA kam. Ach so, das tut mir leid. Ist wurscht, du brauchst ja grad mitfahren, wenn's dann soweit ist. Wann ist das? Am 24.01.2025. Sie daten übrigens jetzt auch am ich glaub, kommenden Sonntag im Backstage in Minga spielen, aber am Sonntag is ja kacke. Ich glaub, da bin ich Après-Ski-technisch. Ja, du bist jetzt dann gleich Après-Ski-technisch, weil ich di jetzt dann schlag. 24. Das is ja mitten unter der Woch. Nein, es is Samstag. Da gehen wir meinen Geburtstag feiern, da gehen wir meinen Geburtstag dann feiern. Was? Das is doch kein Samstag. Das is ein Freitag, du Lügenbaron. Ja, fuck, dann geht's net bei dir, oder? So, jetzt halt Streaming News. Hau's raus. Streaming News. Ich fang wieder von unten an, wie's mir der Korbi gelernt hat. Unser Platz 10 dieser Woche läuft auf Netflix. Ist die 12. Staffel und zwar The Great British Baking Show. Die war letzte Woche schon dabei, ist aber jetzt nochmal gestiegen um 9 %. Platz 9, wieder Netflix. Staffel 1 von The Secret of the River. Kenn ich wieder mal net. Steigerung um 626 %. Ja, ist ja klar. Platz 8 in dem Fall, wieder Netflix mit Starting Five, kenn ich auch net. Was sich unglaublich hartnäckig hält, ist nämlich jetzt der Platz 7. Das ist immer noch Tulsa King, Staffel 1. Und nach Platz 6, das ist Deceitful Love mit Netflix, kommt schon wieder Platz 5 mit Tulsa King Staffel 2 auf Paramount Plus. Also diese Serie ist echt und hat ja immer wieder ein bissel eine Steigerung drin, vor allem die Staffel 2 jetzt im Vergleich zur Vorwoche Staffel 1 ein leichtes Minus. Vielleicht sollte man da mal reinschauen, vielleicht ist gar nicht so schlecht, dieses Ding. Was gibt's dann? Ranma eineinhalb? Platz 4 ist Netflix mit Nobody Wants This. Platz 3 wieder Netflix mit Monsters, The Lyle and Erik Menendez Story. Platz 2 wieder Netflix mit Love is Blind und die Staffel 7 ist es auch schon. Und Platz 1 wieder Netflix, Staffel 4 von Outer Banks. Netflix beherrscht die kompletten Streaming-Charts bis auf die zwei Staffeln Tulsa King. Ja, geh, leck. Das ist schon crazy as fuck, boy. Das hast du jetzt noch sagen müssen. Jetzt werden wir wahrscheinlich bei YouTube komplett gesperrt. Nur wegen dieser Aussage. Dann mach halt bei dem schlimmen F-Wort ein Ding eine, ein crazy as boy. Okay. Ich hab jetzt grad noch geschaut über die Streaming Originals Filmcharts. Da ist nicht ein Film dabei, den man irgendwie kennt. Drum werde ich es jetzt nicht vorlesen. Ja, doch, Hokus Pokus 2 ist dabei auf Platz 7. Wow. Gut, dann vielen Dank für das Aufschlauen. Ich würde mal behaupten, wir sind nach einer guten Stunde jetzt aber auch am Ende angelangt. Wenn wir irgendwas vergessen haben, Leit, wundert's eich. Wenn wir irgendwas falsch gesagt haben, die Frage vom Korbi wiederholt sich, wundert's eich. Ja, so. Wir sehen uns in HD wieder, weil das Ganze nochmal neu hochgeladen wird. Wie schon gesagt, schreibt's in die Kommentare, wie sehr ihr euch freut, wenn der Seppi das alles hier technisch in die Hand nehmen wird. Wahrscheinlich wird sich am Ende herausstellen, er macht es gar nicht, sondern er hat mir dann nur eine Anleitung geschickt, wie ich das da machen soll. Super, Seppi. Er ist schon ein Fuchs, er ist schon ein Fuchs. Er ist einfach nur ein stinkfauler Schwanz. Kani, möchtest du noch irgendwas ankündigen, was demnächst bei uns im Podcast läuft? Bei uns läuft demnächst im Podcast so unglaublich viel, dass überhaupt keiner mehr mitkommt. Es kriegt jetzt auch noch eine Special-Folge übers Fright Nights Festival in Pasching, das wo übrigens ziemlich geil war. Geiler Haufen. Und wir sind jetzt dann richtig fleißig. Wir hauen jetzt, damit wir mitten am Zahn der Film-Release-Zeit sind, eine Folge zu Livitia, zu Terrifier 3 und zu Smile 2 außer. Also uns werden jetzt dann die Lippen bluten vor lauter Pimmelsau-Film-Podcast aufnehmen. Ja, richtig. Und übrigens, heit ist die neueste Folge rausgekommen. 30 Days of Night. Eine sehr schöne kleine Folge über einen sehr schönen, geilen, blutigen Film. Und wem es noch nicht aufgefallen ist, der Mike und ich sind nebeneinander gesessen, als wir das aufgenommen haben. Im Hotelzimmer. Im Hotelzimmer, wirklich. Weil ihr hört ja ab und zu mal so eine Reaktion, wenn der andere was Cooles sagt, wie der andere im Hintergrund dann macht. Das bin meistens ich. Ja, und meistens hörst du im Hintergrund ein Das ist der Seppi. Den hört man durch die Wand. Ja, ja, durch die Wand. Du meinst, den hört man durch Tischplatten, wo er drunter hockt. Gut, dann Outro. Wieder nicht die Katz. Die kommt schon noch. Keine Angst. Hier ist der beste bayerische Podcast der Welt mit den Kassettenthemen. Ich hab einen Vorschlag, und zwar, während die Katz läuft, bedankst du die bei allen im Chat namentlich, einzeln. Es is grad noch gefragt worden, wann ich Geburtstag hab. Mach, bitte. Ich hab im Januar Geburtstag. Neue Alien-Folge wäre geplant, aber vielleicht müssen wir da ein bissel was umschmeißen, wer da in Zukunft mitmacht. Ansonsten, merci von Huber, merci an Knädelwurzler, merci Sesselberger, merci Krawallmaus, merci Neverripe, merci Philipp, merci Krawallmaus, hab ich schon gesagt, merci, merci, merci BA Wild. Übrigens unser Gewinner von Quiet Place. Merci an Lena, die schon nimmer da is. Die scheiß Katz macht mich fertig. Ja, schneller, komm. Merci an alle, die dabei waren. Das war ja langweilig. So was Pauschales. Leck mich doch. Ja, wo? Bis dann. Tschüss.